Guten Morgen, liebe Scooterfreunde, und willkommen bei freundlichen -2 Grad heute. Das ist also wirklich schon richtig klamm an den Fingern. Gut, dass ich eine Griffheizung habe. Ich stelle euch heute wieder mal was in Richtung Gepäcklösung vor. Seht da vorne schon, ist schon montiert, und zwar gibt es neue Koffertaschen von Moto Nostra. Ich werde jetzt gleich mal anhalten und euch mal die neue Version, die V2, zeigen. Ich habe jetzt ein ruhiges Eckchen gefunden und werde euch die Tasche mal im Detail zeigen. Das Video heute wird ein bisschen kürzer sein, es sind -2 Grad, das ist extrem kalt. Aber ich gehe mal auf die wichtigsten Sachen ein, die bei der Tasche wichtig sind und die sich verändert haben. Hier seht ihr die Tasche jetzt mal im Detail. Ich habe sie jetzt noch nicht festgemacht, das zeige ich euch gleich mal, wie das funktioniert. Was hat sich jetzt bei der neuen Version verändert? Es gibt wieder, wie vorher auch, zwei verschiedene Varianten. Einmal hier die 35 Liter Tasche und dann gibt es für vorne, zeige ich euch nachher auch mal, habe ich auch dran, die 10 Liter Tasche, die kleinere. Die wichtigsten Sachen, die sich verändert haben, augenscheinlich erstmal das Material. Das ist jetzt eine ganz andere Haptik vom Material. Das ist glatter als vorher. Vorher war das so ein bisschen aufgerautes Material. Nach wie vor spritzwassergeschützt. Es gibt eine Haube dazu. Jetzt zeige ich euch mal die Tasche von innen. Da hat sich jetzt ein bisschen was verändert. Auch hier wieder Reißverschlüsse, die das Ganze nach innen hin abdichten. Dann der doch recht große Stauraum, der dann durch die Reißverschlüsse auch sehr gut abgedichtet ist. Innen drin, hier unten am Unterboden, da seht ihr jetzt, da ist jetzt Kunststoff drin als Verstärkung. Das war vorher auch ein anderes Material. In der Tasche hier innen drin ist dann noch der Zettel, der beschreibt, wie das Schloss eingestellt wird. Da könnt ihr euren Zahlencode eingeben. Und jetzt sind wir auch schon beim Schloss. Und das ist eine große Neuerung zur Tasche vorher. Ich werde mal die Reißverschlüsse zumachen, denn das Schloss ist jetzt hier vorne. Das ist auch ein bisschen moderner. Das ist ein Zahlenschloss wieder. Wenn ihr die Tasche dann verschließt hier vorne mit den Reißverschlüssen, könnt ihr die Reißverschlüsse hier vorne einrasten, im Schloss dann verstellen und dann ist das Ganze gesichert. So, das Schöne daran ist, das wirkt jetzt ein bisschen, sage ich mal, robuster und moderner als die Schlösser vorher. Und das Zweite ist, wenn ich jetzt die Tasche schließe, und das finde ich wirklich gut gemacht, dann sieht man das Schloss nicht mehr. Das heißt, ich mache die Tasche hier vorne zu und das Zahlenschloss ist unter der Lasche hier oben verdeckt. Tolle Sache und wie gesagt, das Schloss definitiv besser als die vorherige Version. Wir haben gleichzeitig dann auch den Reißverschluss hier gesichert, sodass keiner an den Innenbereich ran kann. Was die Tasche immer noch hat, sind die beiden Außentaschen hier, die dann auch bei Beladung natürlich so ein bisschen nach außen gehen. Das war vorher bei der Tasche auch schon. Wenn da nichts drin ist, liegen die dann natürlich ein bisschen dichter an. Der Griff oben nach wie vor auch derselbe. Der ist sehr gut zum Tragen. Auch ein großer Vorteil von so einer Tasche im Gegensatz zu einem Topcase. Ihr könnt sie einfach abmachen. Das sind bloß hier unten diese Riemen, mit denen das Ganze befestigt wird. Könnt die Tasche abmachen und dann als Tasche so mitnehmen. Also sehr praktisch. So, auf der anderen Seite auch nochmal diese Tasche, die sich dann bei Beladung nach außen wölbt. Und dann haben wir hier, wenn es jetzt richtig regnet, also ich nehme an, dass die Tasche schon spritzwassergeschützt sein wird vom Material her, aber natürlich hier die Reißverschlüsse, da könnte dann sicherlich was reinkommen. Also wenn es regnet, ist diese praktische Haube mit dabei. Die wird dann einfach rübergezogen. Zack, und dann ist die Tasche komplett wasserdicht. Also wenn ihr mal auf einer Reise seid, auf einer Tour, einfach die Haube rüber. Und dann ist die Tasche auch schon komplett gegen Wasser geschützt. Und diese kleine Haube lässt sich dann gut verstauen. Ich mache die immer hier in die Seitentasche rein. Also von der Funktionsweise hier außen und von den Taschen hat sich jetzt nichts geändert. Selbe Größe. Was Neues, anderes Material, definitiv besser. Also ich glaube, dass es sich viel besser reinigen lassen wird, weil es glatt ist. Und dann der große Vorteil, dass das Schloss verdeckt ist. Auch optisch finde ich ein bisschen schicker, weil es noch klassischer aussieht, weil hier kein Schloss, kein Zahlenschloss dran ist. Das war ja vorher hier unten und jetzt das Schloss unten drunter. Und das ist wirklich, merkt man schon vom Handling her, viel besser. Das war vorher auch immer so ein bisschen schwer, so mit dem Eindrücken und so. Das ist wirklich toll gemacht. Ganz einfacher Drückschalter hier an der Seite, dann springen die beiden Reißverschlüsse raus und dann kommt ihr an den Innenraum ran. Gut gemacht. Den Link zu der Tasche packe ich euch unten rein. Ich zeige euch jetzt noch mal kurz, wie das Ganze befestigt wird. Hier unten sind zwei Riemen. Die werden einfach gelöst, sind in der Länge je nach Gepäckträger dann veränderbar. Ich mache mal vorne zu. Und auf der anderen Seite haben wir dann noch mal einen Mittelriemen und hier diese beiden kleinen,
die wir auch noch einhaken können. So, also mit diesen beiden Riemen geht es dann hier unten unter den Gepäckträger. Ich kann das jetzt gerade nicht machen, ich habe noch diese Halterung von meinem Topcase drauf. Aber wenn die weg ist, dann geht es einfach unten rum. So, und im hinteren Bereich auch ganz simpel. Diese beiden kleinen Schnallen hier, die befestigt man dann hier oben dran. Also einfach öffnen. Oh, ich habe so kalte Finger, ich kriege das kaum hin. Also die beiden hier öffnen, hier unten durch. Passt also gerade bei dem Vespa-Gepäckträger wunderbar. Dann wieder einfädeln. Kann man noch ein bisschen in der Länge verstellen. Hat man hier schon mal die eine Sicherung, dasselbe auf der anderen Seite. Und für die Mitte gibt es dann nochmal diesen Riemen hier. Den auch einfach hier unten durchfädeln. Das macht man am besten ganz nach unten. So, dann wird der hier in der Mitte gespannt und dann habt ihr hier auch noch einen Befestigungspunkt. Also 2 hier außen, einen in der Mitte und 2 unten reicht und das Ganze sitzt dann wirklich bombenfest. Das ist jetzt hier die vordere Tasche, die kleinere, die hat 10 Liter Volumen, passt wunderbar auf diesen Gepäckträger und wie man sieht, der Scheinwerfer leuchtet schön drüber, also eine gute Kombination von dem Moto Nostra Gepäckträger, der hier ein bisschen weiter nach unten geht und dieser kleinen 10 Liter Tasche. Da unten seht ihr die Riemen, so ist das Ganze befestigt. Wenn man es länger dran lässt, mache ich das manchmal auch zusätzlich noch mit Kabelbindern. Ist dann ein bisschen sicherer, kann nicht jeder dann gleich wegnehmen, wenn man es dran lässt. Dann sind hier die beiden kleinen Halterungen, die müsste ich jetzt noch enger machen, habe ich noch nicht gemacht. Und da in der Mitte ist noch der dritte hintere Riemen. Also auch diese vordere Tasche finde ich sehr praktisch. Das ist so auf Touren immer meine Werkzeug-, Benzin- und Öltasche. Und die lasse ich dann immer vorne drauf als zusätzliche Tasche. So, das war es mit der kurzen Vorstellung der Koffertaschen von Moto Nostra, der neuen Version der V2. Sehr gute Veränderung gegenüber der ersten, also besseres Material, besser zu reinigen, sicherlich auch noch etwas wasserabweisender und vor allen Dingen die neue Schlossmechanik, die jetzt hier unten drunter liegt, wo die Reißverschlüsse gesichert werden, finde ich super gemacht. Sieht man auch nicht mehr, also auch für die Optik nochmal gut. Und ansonsten alles beim Alten geblieben, schöner Griff dran, gut zu handeln, kann man also immer mal schnell mitnehmen, so eine Tasche. Sehr praktische Geschichte. Den Link dazu packe ich euch unten in die Beschreibung mit rein, falls ihr euch dafür interessiert. Ansonsten wie immer, bleibt gesund, fahrt vorsichtig. Ich muss wieder rein, mir frieren gleich die Finger ab. Und wir sehen uns beim nächsten Video. Bis dann. Ciao.